Einen guten Abend. Herzlich willkommen. Beten wir zur Einstimmung. Im Gesetzlichen vom Rosenkranz beten wir mit Maria. Sie nimmt uns an der Hand. Wir beten, der uns den Heiligen Geist gesandt hat. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns den Heiligen Geist gesandt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns den Heiligen Geist gesandt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns den Heiligen Geist gesandt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns den Heiligen Geist gesandt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns den Heiligen Geist gesandt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns den Heiligen Geist gesandt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns den Heiligen Geist gesandt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns den Heiligen Geist gesandt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns den Heiligen Geist gesandt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der uns den Heiligen Geist gesandt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen.
singen wir 144 und jauchzt den Herrn an. Nun jauchzt den Herrn an, kommt her zu seinem Dienst verstellt, kommt mit Frohlocken seinem Lied, kommt vor sein heilig Angesicht. Erkennt, dass Gott ist unser Herr, der uns erschaffen ihm zu lieben und nicht wir selbst durch Gottes Gnade ein jeder Mensch sein Leben hat. Bereichert uns der Herr genannt, der uns zu seinem Volk gemacht. Als guter Hirt ist er bereit, zu führen uns auf seinen Weg. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters, die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Guten Abend, liebe Schwestern und Brüder. Herzlich willkommen zum Altar Gottes, um die heilige Messe zu feiern. Heute hören wir in der Lesung, dass Barnabas nach Antiochia kommt und die Gnade Gottes sieht. Die Gnade Gottes sehen. Dieses Wort hat mich schon immer beeindruckt. Man sieht, dass Gott am Werk, am Wirken ist. Da Gott immer durch Mensch wirkt, sieht man es an den Menschen, ob er am Werk ist oder nicht. Das Zusammenwirken zwischen der Gnade Gottes und menschlicher Freiheit bleibt sicher für immer ein großes Geheimnis. Gott zwingt niemand. Barnabas mahnt die Christen zur Treue. Treue meint eben nicht bloß einmal Ja sagen, sondern immer wieder die kleinen und großen Ja-Worte zu sprechen, die das Leben von uns verlangt. Was Jesus im Namen seines Vaters tut, ist dieses Ja Gottes verwirklicht. Wir können ihn im Herzen aufnehmen und durch nichts anderes bezeugen als durch unser Leben. Dann heißen wir nicht nur Christen, sondern sind es auch wirklich. Beten wir zu Jesus Christus und hören wir sein Wort. Herr Jesus Christus, du bist vom Vater gesandt zu heilen, was verwundet ist. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Du bist gekommen, die Sünder zu berufen. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Du bist zum Vater heimgekehrt, um für uns einzutreten. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Der Herr erbarme sich unser. Er nehme von uns Sünde und Schuld, damit wir mit reinem Herzen diese Feier begehen. Amen. Lasset uns beten.
Allmächtiger, ewiger Gott, in dieser österlichen Zeit feiern wir voll Dankbarkeit die Auferstehung unseres Herrn. Wir bitten dich, erfülle uns mit Freude darüber, dass wir durch ihn erlöst sind, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen kamen der Verfolgung, die wegen Stephanus entstanden war, die versprengte bis nach Pontius, Zypern und das ist aber nicht, oder? Das war schon. Ist es? Nein. Bis nach Pontius, Zypern und Antiochia. Doch verkünden sie das Wort nur den Juden. Einige aber von ihnen, die aus Zypern und Cyrene stammen, verkündeten, als sie nach Antiochia kamen, auch das Griechen- und Evangelium von Jesus des Herrn. Die Hand des Herrn war mit ihnen, und viele wurden gläubig und bekennen sie zum Herrn. Die Nachricht davon kam der Gemeinde von Jerusalem zu Ohren, und sie schickten Barnabas und Antiochia. Als er kam und die Gnade Gottes sah, freuen sie sich und ermahnen alle, dem Herrn treu zu bleiben, wie sie es vorgenommen hatten. Denn er war ein trefflicher Mann, erfüllt von Heiligem Geist und vom Glauben. So wurde für den Herrn eine beträchtliche Zahl hinzugewonnen. Barnabas aber zog nach Tarsus und Sappos aufzusuchen. Er fand ihn und nahm ihn nach Antiochia mit. Dort wirkten sie miteinander ein volles Jahr in der Gemeinde und unterrichteten eine große Zahl von Menschen. In Antiochia nannte man die Jünger zum ersten Mal Christen. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Nummer 326, 4 und 5. 326. Wir können Es singt der ganze Erdreich, der Gott des Sohnes Lob und Preis, der uns erlaubt das Paradies. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Halleluja, gelobt sei Christus, Mariens Sohn, des freut sich alle Christenheit, und lobe dich, mein Gott, ich bleib, von nun an bis in Ewigkeit. Halleluja, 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 Halleluja. Gelobt sei Christus, Mariens
Sohn. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In Jerusalem fand das Tempelweihfest statt. Es war Winter und Jesus ging im Tempel in der Halle Salomos auf und ab. Da umringten ihn die Juden und fragten ihn: Wie lange noch willst du uns hinhalten? Wenn du der Messias bist, sag es uns offen. Jesus antwortete ihnen: Ich habe es euch gesagt, aber ihr glaubt nicht. Die Werke, die ich im Namen meines Vaters vollbringe, legen Zeugnis für mich ab. Ihr aber glaubt nicht, weil er nicht zu meinen Schafen gehört. Meine Schafe hören auf meine Stimme. Ich kenne sie und sie folgen mir. Ich gebe ihnen ewiges Leben. Sie werden niemals zugrunde gehen und niemand wird sie meiner Hand entreißen. Mein Vater, der sie mir gab, ist größer als alle und niemand kann sie der Hand meines Vaters entreißen. Ich und der Vater sind eins. Evangelium, frohe Botschaft unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Wir beten zu Christus, der lebt und nicht mehr stirbt. Herr, öffne deiner Kirche Wege, damit deine Gnade auch die Herzen der Menschen heute erreichen kann. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Bewahre alle Verantwortlichen in Politik und Wirtschaft vor Selbstbezogenheit und Egoismus. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Lass uns nicht blind werden für alle Geschenke, die du uns in die Hände gelegt hast. Und mache uns dankbar für das Geschenk des Glaubens an dich. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. In einer kurzen Stille beten wir für unsere persönlichen Anliegen. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Erweise dich an den Verstorbenen als der Gott, der ewiges Leben schenkt. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Denn in dir sind wir geborgen und nichts kann uns deiner Hand entreißen. Dir sagen wir Lob und Dank in alle Ewigkeit. Amen. Bereitung 183. 183. Der Vater Lobpreis werde, Und Dank für Heil und Brot. Sie sind die Frucht der Erde und unser Mühe und Not. Mit Gott Armut und Leid, die es auf verführen, lasst sie zum Leben und Geist zum Heile sein. Betet, liebe Schwestern und Brüder, dass mein und euer Opfer Gott dem allmächtigen Vater gefallen. Der Herr nehme das Opfer an aus seinen Händen zum Lob und Ruhe seines Namens, zum Segen
Segen für uns und seine ganze heilige Kirche. Herr unser Gott, gib, dass wir dir allzeit danken durch die Feier der österlichen Geheimnisse. In ihnen führst du das Werk der Erlösung fort, mache sie für uns zur Quelle der unvergänglichen Freude. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. 199. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Vater, in diesen Tagen freudig zu danken, da unser Osterlamm geopfert ist, Jesus Christus. Das Alte ist vergangen, die gefallene Welt erlöst, das Leben in Christus erneuert. Darum preisen wir dich in österlicher Freude und singen mit den Chören der Himmel das Lob deiner Herrlichkeit. Heilig ist Gott in Herrlichkeit, sein Ruhm erfüllt die Himmelwelt. Lob singet, jubelt die Hosanna. Preis ihn, der kommt in unser Sein. Lob singet, jubelt die Hosanna. Ja, du bist heilig, großer Gott, und alle deine Werke verkünden dein Lob. Denn durch deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, und in der Kraft des Heiligen Geistes erfüllst du die ganze Schöpfung mit Leben und Gnade. Bis ans Ende der Zeiten versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zum Untergang. Darum bitten wir dich, allmächtiger Gott. Heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, da er verraten wurde, nahm er das Brot, sagte dann, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wieder, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis unseres Glaubens. Deinen Tod, Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes
Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte dir das Lamm vor Augen, das geopfert wurde, und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Mache uns selber zu einer Gabe, die dir gefällt, und schenke uns einmal das verheißene Erbe des Himmels. Mit Maria, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Stärke deine Kirche im Glauben und in der Liebe. Stärke unseren Papst Franziskus und unseren Bischof Christoph. Stärke unsere Pfarrer. Stärke das ganze Volk deiner Erlösung. Ihr gütiger Vater, die Gebete der hier und per YouTube versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Söhne und Tochter, die noch fern sind von dir. Erbarme dich unserer verstorbenen Brüder und Schwestern und aller, die in der Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Nimm sie auf in deine Herrlichkeit. Und mit ihnen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle gute Gaben. Singen und loben wir unseren Herrn. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Gott wirkt an den Menschen und schenkt uns seine Gnade. Mit diesen Gedanken bitten wir. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr, allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns helfen in deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung sind, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Am Ostertag trat Jesus in die Mitte seiner Jünger und sprach den Friedensgruß. Deshalb bitten wir. Herr Jesus Christus, du Sieger über Sünde und Tod, schau nicht auf unsere Sünde, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit, Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Und mit deinem Geiste. Lamm Gottes, Du nimmst die Sünde der Welt,
erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, gib uns deinen Frieden. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur dein Wort, so wird meine Seele gesund. ...534, Maria breitet den Mantel aus, 534, die erste und dritte Strophe. Maria breitet den Mantel aus, marschiert und schickt für uns heraus. Lass uns darunter sicher stehen, bis alle Scham vorübergehen. Augenblick voller Güte, uns alle seine Güte. Maria, hilf der Christenheit, deine Liebe zeigt uns alle Zeit. Komm uns zu Hilfe in allen Stadt, Herr, gib einmal vor uns Heil. Ach, du in voller Güte, uns alle sein Güte.
Lasset uns beten. Gütiger Gott, durch das Werk der Erlösung hast du unsere Schuld getilgt und uns deine Gnade geschenkt. Die Feier der Geheimnisse Christi stärke uns in diesem Leben und schenke uns die ewige Freude. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Vielen Dank, liebe Schwestern und Brüder, für Ihre Mitfeier. Und wir wünschen Ihnen allen einen wunderschönen Abend und reichlich Gottes Segen. Die Personen, die keine Möglichkeit gehabt haben, um die Kommunion zu bekommen, werden sie geistlich, dass Jesus bei ihnen ist. Und jetzt singen wir, dass Jesus mit uns ist. Jesus, höchster Name, teurer Erlöser, siegreicher Herr, Immanuel, Gott ist mit uns. Herrlicher Heiland, lebendiges Gott. Ist der Friedensfürst und der allmächtige Gott, ratgeber wunderbar, ewiger und die Herrschaft ruht auf seiner Schulter und seines Friedens Reich wird kein Ende sein. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Er segne euch und behüte euch, der allmächtige, barmherzige und liebevolle Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht hin in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn.